In einer Welt voller Lärm und Hektik Suchen wir nach Frieden und Orientierung. Doch dort in der Stille des wohl bekanntesten Gebets finden wir die Worte, die unser Herz erheben. Unser Vater im Himmel. Geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme. Dein Wind geschehe. Wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Denn dir ist das Reich und die solche Schuldigen. Das Reich ist das Reich und die ci oyun heel klein aus. Wir ließen meine Steuer Todos wieder. Wollen wir es bei diesen K olhar. Vielen Dank.